Servus, ne? Wie ihr wisst, ne, haben wir ja den T4 als Prepper-Projekt übernommen. Nein, er ist nicht verkauft, nein, wir hören nicht damit auf, sondern wir machen gerade weiter. Und zwar, wir machen heute mit dem Boden weiter. Und zwar, wir haben von dem Verkäufer den Holzboden mit übernommen. Der hat das für die Arbeit benutzt gehabt und so weiter. Und da ist halt gewisser Dreck drauf. Und das wollen wir halt runterbekommen. Und was wir halt dafür alles benutzen, zeige ich dir in diesem Video oder siehst du während dieses Videos, wie ich das mache und was ich alles benutze. Ganz einfach, wir machen hier keine Terz, ich mache nichts mit der Hand, weil das ist so viel Holz, also da wäre ich schon ein bisschen abgeschossen, wenn ich das machen würde, und da würde ich Tage dran hocken und da habe ich keinen Bock drauf, wenn es gescheit werden soll. So, also ich habe schon mal die Hälfte schon gemacht. Und die andere Hälfte mache ich jetzt mit Video, weil ich wollte jetzt nicht unbedingt die ganze Zeit das jetzt so machen. Okay, gut. Um einfach den Unterschied zu sehen. Das ist jetzt die dreckige Seite und das ist die schon abgeschliffene Seite. Also man sieht schon einen deutlichen Unterschied und es macht auch schon was her, würde ich mal sagen. Er hat es vorher anscheinend nicht behandelt, weil wäre es behandelt, dann wäre es nicht so arg. Bei einem behandelten Holz kannst du das halt easy wieder wegbekommen oder es ist nicht so aufnahmefähig von diesem ganzen Dreck. Gut, warum wir das behandeln, ist ganz einfach, weil wir dauerhaft immer drüber laufen, ob das mit Schuhe oder barfüßig ist. Dreck ist trotzdem an den Füßen dran und oder es fällt mal was runter, es kann essen, es kann trinken, es kann sonst was sein. Und dann haben wir es dann viel einfacher, das wegzumachen, oder das Holz wird nicht so arg beschädigt, wenn es behandelt ist. Und da das halt hier Nutenholz ist, also Stecksystem für Garten oder für Boden, ist es halt ja dementsprechend ein bisschen anfälliger, was es geht, aber eigentlich massiv, wenn man es behandelt. Ist auch langlebig. So, was wir halt alles benutzen, ganz einfach, ist einmal Öl. Also so, was heißt Öl? Das ist halt Wachs, ist das Wachsöl, keine Ahnung, irgendwas da drin. Hat mir der Schreiner gegeben. Dann Papier, P100, dann habe ich noch P80 für den Extender, weil wir machen es ja nicht mit der Hand, also mein lieber Strawinski, da wäre ich aber heute dran. Da kannst du ja mir helfen, wenn du willst, mit der Hand. Spaß. Und zwar, wir nehmen ein Leintuch zum Einölen, weil es einfach viel einfacher ist und weil es einfach sauberer ist. Und vor allen Dingen ist es wird auch empfohlen, wenn man etwas mit Farbe wie schwarzes Tuch nimmt. Das färbt ja ab durch dieses Öl, was hier drin ist, weil das auch ein paar chemische Stoffe mit enthalten sind. Und das wird dann abfärben und dann wird es automatisch dann alles schwarz oder fleckenartig da sein oder es wird nicht richtig übergehen. Und Leintücher sind einfach viel besser dafür gedacht und sind auch empfohlen worden vom Schreiner, die es einfach so benutzen, und wir haben es so oder so da, also warum nicht nutzen, würde ich sagen, ne? Alright, dann fangen wir mal an. Wenn du jetzt Interesse hast zu Prepper oder so einen Zweifel für Tipps und Tricks, was so der Start oder was empfohlen wird vom Start, sowie aber auch eigene Erfahrungen einer gewissen Ausbildung oder sonstigen Sachen, einfach mal Fragen zu stellen, dann kannst du es gerne beim Podcast reinhören, einfach nebenbei laufen lassen, einfach mal zuhören, was man alles so bespricht. Eure Fragen werden dort besprochen oder offenen Themen werden dort diskutiert. Okay, und dann hast du Interesse irgendwie Lost Play, Schatzsuche oder sowas, dann schau doch gerne mal bei der Playlist alles rein. Ansonsten wünsche ich dir viel Spaß, schau zu, und wie gesagt, es ist kein Lernvideo, sondern es ist einfach nur, wie ich es mache oder wie wir es machen. Genau. Ansonsten würde ich sagen, let's go. Machen wir weiter und intakt. In der Zeit gibt es Timelapse, weil die ganze Zeit ist schon laut und da will ich ein bisschen chillige Musik drüber machen oder so, keine Ahnung, irgendwas. Na gut, also, haben rein, ne?
So, nachdem wir jetzt hier das alles abgeschliffen haben, wie ihr gerade gesehen habt, werden wir das so gesagte Wachs oder Öl, wie man es halt nennen will, oder Behandlungsmaterial, werden wir jetzt auftragen, einmassieren natürlich und das auch sauber. Ja, machen wir das mal so, ist noch schön sauber. So, Dalle. Ja, machen wir aber auch wieder Timelapse. Ja, und ich sehe, dass, das ist mir aufgefallen, dass zu 80% meiner Zuschauer kein Abo dalassen. Ich weiß ja nicht, woran es liegt, aber der Abo-Button kann ruhig gedrückt werden hier, mein Freund. Spaß. Nee, aber zu 80% aller meiner Zuschauer sind keine Abonnenten. Ja, wenn es dir gefällt, dann lass doch gerne ein Abo da. Oder wenn es dir nicht gefällt, dann lass trotzdem eine Bewertung da und einen Kommentar, dass ich das besser machen kann. Also nicht, sich nicht davor scheuen, einfach mal machen. Bereuen tut ihr es nicht, zahlen tut ihr auch nichts dazu, also warum nicht? So, Dalle, also, machen wir das, ne? Sieht schon ein bisschen anders aus, oder? Schon ein bisschen besser. Wir müssen zwar zweimal drüber, dass es schön hält, schön sauber aussieht, aber es ist geil. Sieht aber viel geiler aus. So. Ey, es ist einfach so cool, wie das hier aussieht, der Sonnenuntergang. So, nachdem wir jetzt hier alles eingeölt haben und geschliffen, pipapo, wie du es ja gesehen hast, möchte ich erstmal die 2 neuen eingefallenen Ideen für den Prepper T4, was mir eingefallen ist, was richtig geil wäre, richtig mega, weil sowas gibt es anscheinend noch gar nicht, habe noch nirgendwo was gefunden dazu. Deswegen habe ich gesagt, okay, dann machen wir es mal selber so etwas. Und zwar, wie jedes Fahrzeug auch, hat das Fahrzeug einen Aschenbecher. Der sieht so aus beim T4. Den kannst du ja wie gewohnt aus der Konsole vorne rausschieben. Dann hängt er praktisch so. Ne? So, ich habe mir gedacht, weil der keinen Getränkehalter hat und weil wir keine Raucher sind
und auch nicht damit anfangen wollen, haben wir gedacht, dass es trotzdem eine Verwendung hat, dass wir einen Getränkehalter draus bauen. Wie wir das machen, zeige ich dir in einem anderen Video, weil das ein bisschen, das muss ich erstens auch noch überlegen, wie genau ich es mache, weil ich habe ja auch noch eine Spannklammer, wo ich dazu dran bauen könnte, und das wäre eigentlich richtig, richtig mega geil. Was auch schlussendlich passieren wird, was bis jetzt schon mal, wird unten ein Netz dran gemacht. Wie, muss ich mir noch überlegen, aber das wird richtig mega, mega geil. Das zweite, da brauche ich jetzt eure Hilfe. Und zwar, ich habe mir gedacht, das könnte einfach richtig dazukommen. Das wäre richtig, richtig mega geil, indem wir das dann wieder frisch machen, nicht erneuern, sondern es soll so bleiben, wie er ist, weil es halt richtig geil aussieht. Und zwar, wir haben eine Munitionskiste aus dem, aus der USA oder England ist es, glaube ich, oder? Das ist aus England ist der. Und es sieht richtig mega geil aus. Und er hat halt hier so die Schnalle, ja. Und ist auch wasserdicht und bombenfest. So, dann habe ich mir gedacht, was könnten wir dort hineinbauen oder mit was könnten wir das am besten benutzen? Soll da Bordwerkzeug rein oder soll da eher Ersatzteile rein? Oder noch cooler, soll da vielleicht irgendetwas anderes rein, wo du meinst, das wäre schon richtig geil, das könnten wir reinbauen, ja, und das dürfte in einem Prepper T4 überhaupt nicht fehlen. Deshalb schreib es mal in die Kommentare. Ich bin sehr gespannt, was du dazu sagst, was für Ideen man da rein machen könnte, also was du dir da vorstellen würdest vor allen Dingen. Ja. Das wäre schon richtig, richtig mega interessant, weil ich in erster Linie weiß nicht, was ich reinmachen könnte. Mir fallen jetzt ein paar Sachen ein, aber da wäre es viel zu schade wie dieses krasse Munitionskiste. Vom Volumen her, das sind wahrscheinlich, ja keine Ahnung, 10 Liter, wenn überhaupt. Ja, ist schwer zu sagen. Ist nicht leicht, aber auch nicht schwer. So mittelmäßig zu den Grunddaten her, dass du Bescheid weißt, wie was. Aber es ist auch kein dickes, aber auch kein dünnes Blech. So ein Mittelding, weißt? So ein Mittelding. Auf jeden Fall, wie wir den Holzboden einbauen oder was eine Form, müssen wir selbst noch planen, genau, weil wir halt jetzt den erstmal behandeln wollten und erstmal reingucken, bis wohin er geht, weil wir eventuell noch nachkaufen müssten oder nachbauen müssten. Und deswegen kommt es in separaten, und da ich halt in der Stadt bin, ist es halt ein bisschen scheiße, auf der Straße irgendwie zu filmen, da halt wegen Verbot und so weiter. Man muss die Leute fragen, wo vorbeilaufen, pipapo, keine Ahnung, alles. Deswegen wird es alles separat gemacht und dann im Walde oder ja, im Walde staune her. Genau, auf jeden Fall. Seid gespannt, was draus das hier wird, und ich bin gespannt, was ihr dazu sagt, was man da reinbauen kann. Und nicht zu vergessen, wenn du Interesse hast auf Lost Place oder so, wird auch ab dem Punkt, wo der T4 vollendet ist, ab dem Punkt werden wir Lost Place, Schatzsuche und so weiter, und da sind auch die Temperaturen wieder viel besser gemacht, weil es ist momentan bei uns immer noch Minusgrade nachts, und das heißt, der Boden ist gefroren, und deswegen wird es ein bisschen scheiße, auf gut Deutsch gesagt, mit Sondeln, aber dranbleiben, es wird auch wieder besseres Wetter und dann wird es auch wieder besser. Genau, ansonsten nicht zu vergessen, abonnieren, Like da lassen, kommentieren zu diesem allgemeinen Video und zu dieser Munitionskiste. Nochmal hier, bitteschön, pipapo, genau. Und genau, also wo ich die Munitionskiste noch her habe, nochmal schnell zu sagen, ist von einem Flohmarkt. War eigentlich ganz günstig, 5 Euro oder 20 Euro oder sowas. So zwischen 5 und 20 Euro habe ich auf jeden Fall bezahlt für das Teil. Das war eigentlich ganz okay, weil neu irgendwo wie ein Museum oder so kaufen, wo das nachlackiert ist und so weiter, bezahlst du eindeutig viel, viel mehr. Aber, ja. Aber ich finde es geil, weil es halt immer noch so Froststellen hat, und es ist einfach Prepper Survival und ja, Oldschool. Finde ich einfach geil. Wie das T4. Auf jeden Fall Like da lassen, abonnieren und kommentieren.
Auf Wiedersehen.